mit einem Schützenbüro zu Minecraft. Wir waren letztens ja auf dem Weg nach unten und jetzt haben wir da unseren schönen Trade. Ein Buch zu einem Emerald. Die Frage ist, hat sich er resettet? Ja, oder was? Wir können drei Bücherregale kaufen. Die wollen wir uns jetzt alle einverleiben und schön neine draus machen und dadurch neun Emeralds kriegen und die wiederum dann traden mit ihm, dass wir wieder drei Ding kriegen. Jo, perfekt. Besser geht gar nicht. Das ist einfach so dumm. Das ist halt wirklich dumm, dass das funktioniert. Es gibt noch andere Sachen, zum Beispiel beim Dytech geht's so, da kannst du ja Rüstung kaufen beim Rüstungsschmied. Den werden wir uns auch irgendwann noch holen vielleicht. Einfach so, also beziehungsweise nicht bloß so, den werden wir uns holen, aber da muss ich mir erst überlegen, wie das Gebäude dazu ausschauen muss. Vielleicht wird es dann so eine Zwergenschmiede oder so. Das weiß ich noch nicht. Er verkauft noch für an. Und das Schöne ist, den hat einfach so gut wie jeder, den Trade. So. Bist jetzt du endlich mal. Du bist immer noch nicht auf dem Ding, gell? Du magst immer noch nicht den. Okay. Dann schauen wir die mal da. Die schieben wir mal da weg. Auch nicht so genau, was wir mit dir jetzt grad machen. Nee, mit dir bin ich nicht dafür da. Was dann auf einmal geht hat. Genau. So, jetzt ziehen wir diesmal weg da. Wir brauchen sowieso Redstone. Noch nicht, der mag einfach nicht. So. Schon mal bei ihm eingekauft. Dann können wir bei ihm auch noch einkaufen. Hey, das ist einfach so dumm. Das ist einfach nur dumm. Du machst aus drei Bücher, machst du drei Dinge, dann kannst du bei dem anderen deine ganzen Bücher verkaufen. Dann kannst du wiederum Bücher kaufen. Dann kaufst du neun Bücherregale. Aus neun Bücherregale kannst du 24, 27 Bücher machen. Aus die 27 Bücher kannst du 27 Smaragde machen. Und das kannst du die ganze Zeit, jeden Tag so machen. Dann hättest du irgendwann Milliarden von Dings. So, wir haben gesagt, oh, jetzt fällt mir gerade ein, was wir eigentlich brauchen. Was wir eigentlich brauchen, ist Holz. Die Frage ist, gibt's einen Holztrade? Das hab ich auch noch gar nicht geschaut. Da muss ich jetzt mal ganz kurz schauen. Gibt's irgendeinen Trade, da wo man Holz traden kann? Man sagt, ja, ich krieg Holz von dir. Bring mir das, ich geb dir Holz. Aber ich glaub nicht. Steinblöcke, Bücherregale. Da, da, da. Enchanted Books. Enchanted Books. Nö, schaut nicht so aus. Ich glaub, nicht mehr der Traveling, ne? Was die irgendwie Logs verkauft oder so. Nee. Da hat jetzt auch nicht viel Sinn ergeben. Das heißt, wir müssen eigentlich nochmal Bier nehmen. Das is ja genau das, was ma noch brauchen. Holzaxt. Eine Holzaxt, die wo alles drauf hat. Das müssen ma jetzt noch kurz mal machen. Wollt ma die sowieso schon länger bauen. Aber die Frage is dann immer, was brauchen ma alles? Und genau das wär ma grad aufergelaufen, ne? Manchmal bin ich saufaul und dann lauf ich einfach von unten bis aufer. Obwohl ma ein Schienensystem aufer haben. Schon ein bissel verwirrend manchmal. Aber is ja wurscht. Was wollt ich jetzt sagen? Wir brauchen mal jetzt die Axt. Die Axt hat höchstwahrscheinlich, macht Sinn, wenn ma sagt, ja, ja, halt. Ja, müssen ma. Das is so dumm einfach. Wir brauchen Haltbarkeit, Effizienz. Was da der Effizienzbuch? 5 Buch eigentlich geben, ne? Fällt mir jetzt auch grad wieder ein. Also. Frage is, macht ma jetzt einfach, wir machen einfach nur Effi-Ding. Mit Haltbarkeit und so. Geben wir uns da einmal noch 24 Ding. Es is einfach so dumm. Kann ma die ganze Zeit gefühlt herstellen und ganze traden jetzt. Schau, also. Brauch einfach nix mehr. Er tradet inzwischen jetzt auch. Ey, das is so dumm einfach. 48 Ding. Er hat kein Trade mehr. So, jetzt schau dir das mal an. Einfach 36. Plünderung brauchen wir nicht. Wir brauchen mal einmal Haltbarkeit. Dann da die Schärfe noch drauf. Schärfe. Jetzt Name-Tag auch schon. Ah, genau, das brauchen wir auch. Reparatur. Was haben wir jetzt noch? Schärfe, Reparatur, Effizienz haben wir noch nicht. Aber den haben wir. Haben wir da, gell? Jetzt überleg ich grad, ob wir vielleicht irgendwo schon ein bisschen Trade haben. Nee, nee. Zwei, drei, vier. So. Da is halt jetzt das einzigste, ich find's also witzlos, ich hab einfach 28, gell? Ja, noch nicht wieder da. Er is noch bei drei. Ja, jetzt geht uns halt das Gold ab. Aber das war ja eigentlich klar. Aber wenn du jetzt mal überlegst, Alter, wir haben jetzt auf so minimal kurze Zeit einfach fast das Stacks Emeralds gehabt. Und zuvor war das immer so, oh na, das is so viel, viel Aufwand, Alter. Ich geh rein, bau dreimal die Dinger ab, fertig. Und ich hab sogar nur 17 Bier. Und die kann ich zu 17 Emeralds machen, so mir nix, dir nix. Das is einfach so der Witz. Und der Witz is, das geht ja bei jedem Händler. Du kannst bei jedem Händler das auf eins übersetzen oder so. Da geht Effizienz und Effizienz zum. 10 Uhr jetzt noch. Kostet schon 11, das kostet 8. Der hat aber keinen anderen Namen oder so, gell? Nee. Okay. Es is unglaublich, was du mit so kurze Zeit, musst du dir vorstellen. Zuvor hast du voll die Struggeln, dass du nit weißt, wie du verzauberst und was verzauberst und wie viel Bücher brauchst das Ding. An sowas hab ich früher zum Beispiel nie gedacht, dass das passiert mal. Dass man sagt, ja, man tradet einfach mit Leit, dass man die Bücher kriegt. Und das is einfach so crazy. Es is einfach ko Aufwand eigentlich. Und dadurch wird's später dann eigentlich so einfach. Ja, jetzt das Einzigste, was ich noch Respekt hab, is, glaub ich, der Wither. Der Wither. Dem hab ich noch Respekt. Jetzt kenne ma mal schauen wegen dem Glas. Das muss halt eigentlich durch sein, sofern genug Brennstoff drin war. Muss halt alle Stacks durch sein, alle sechse. Lol, Alter. Du möchtest mich verarschen, Alter. Schau dir das an. Six Stacks einfach. Nie nix, nie nix. Aber da fallt mir grad noch was ein. Mir kann ma jetzt mal ganz kurz. Okay, mir kann ma da unten mal die abbauen. Das mal ganz entspannter machen. Weil, dann kann ich da jetzt so sagen, bip, bip. Da machen wir bitte irgendwas dabei. Rucksack. Hab ich irgendwas dabei, was mir Sinn ergibt? Grad. Oder irgendwas, was ich verbrennen kann, einfach. Nit, gell? Dann hol ich ganz kurz Cobblestone, a Stack. Eigentlich brauch ich bloß acht. Fallt mir grad auf. Brauch ich bloß acht. Jeder Ofen eins. Dann fangen wir jetzt mit dem vorne an. Bim, bim, bim. Dann gehen wir so her. Bitte einmal brennen. Ja, dann bleibt das, also es bleibt, für Kraft, das brauch ich überhaupt nicht. Ich kann das einfach überall rein da. Weil ich hab ja den Output abgeschlossen. Hab ich letztes Mal aber auch nicht gecheckt. Da noch eine. Jetzt kann ich einmal rundum gehen. XP abholen. Ich weiß jetzt ja auch nicht, wie's außen ausschaut. Mit denen Level 16 einfach. Crazy. Also, man kann jetzt einfach so machen und sag so, ja, da gehört das auch nicht. So. So, so. So, so. So. Und so. Genau. Jetzt sind wir da unten einfach wieder Ding her. Und dann brauch ich das bloß nur in Nebenhand übernehmen, wenn's wirklich is. Ich kann einfach sagen, ich nemm das jetzt mit auf, zum Beispiel zum Reparieren. Wird es wieder um einiges mehr kosten, genau. Es kostet jetzt 6 Level auf einmal. Oder 16 Level oder so. Dann schauen wir da außer. Da müssten wir, also die Öfen müssen wir auf alle Fälle, entweder müssen wir den Weg weiter aufbauen oder müssen wir die Öfen weiter aufbauen. Eins von den zwei Sachen. Ich geb mir nicht. Warum läuft das schon wieder nicht rein? Läuft das da auch nicht rein? Hä? Ach, kummt schon, warum funktioniert die Sache net? Das wär jetzt net geil. Schaue mer mal, wieso funktioniert das Ganze net? Weil jetzt muss ich wieder, sammle ich wieder den ganzen Kaktus ein, wo ich net brauchen kann. Das is nämlich das, was ich überhaupt net versteh. Wieso mer da das net einizieht jetzt. Vielleicht sollt mer das dann einfach wirklich doch nochmal über ein Ding laufen lassen. Oh, jetzt hab ich was durchgekupft. Über en Hopper, dass mer sagt, das lauft von oben in den Hopper rein. Ich weiß net. Oder mer sagt, mer macht einfach da nur Hopper her. Ja, dann hast du auch noch mehr Puffer für den Ofen. Weil so hast du halt bloß ein Stack und dann hast du halt irgendwie sechs oder fünf oder so. Schaue mer mal. 15 Level oder die brauchen. Ja, da is halt überhaupt nix drin, weil die die ganze Zeit net gelaufen haben, wie's ausschaut. Ich versteh aber net, warum. Das is, was für mich keinen Sinn ergibt. Das versteh ich überhaupt net. Der is außen. Ah, da haben zwei Level drin. Is schon mal gutes Ding. Okidoki. Also ich glaub, dass das mit dem Ding einfach ein mod-technischer Bug is, dass mer sagt, so, jo, das is bei dem Mod schon mal auftaucht oder so. Jetzt merk ich bloß, jetzt merk ich so, oh na, wir haben zu wenig XP. Was mach ich jetzt bloß? Und dann kann ich immer noch hergehen und sagen, jo, dann bau ich halt ein bissel Quarz ab. Das reicht, glaub ich, immer noch net. Nee. Das Quarz hilft ja trotzdem net, dass mer da irgendwie mal besser vorankommen dann. Dann dän mer einfach, ja, mer haben so viel Kaktus noch da. Das is ganz schlimm. Ganz, ganz schlimm. Dann gehen mer oben, dän mer dabei ein bissel Glas setzen, oder? Oder, na, wart mal. Also, wart mal, 15 Level haben mer jetzt gebraucht, oder? Wenn mer das aufführen. 15, ja. Genau. Ah, wart mal, wie haben mer die andere, wie haben mer die Eisending umbenannt? Na. Ich glaub, mir haben irgendwas umbenannt gehabt. Haben mer die net umbenannt gehabt? Komisch. Haben mer noch, klar, haben mer noch Essen dabei. Auch wenn's net das Beste is, aber besser als nix. Jetzt muss ich mal überlegen, weil ich weiß, manchmal überleg ich so, ich hab normal doch irgendwo mal eine Holzfarm angelegt wieder. Dass ma Holz haben, wenn ma eins brauchen. Ich glaub, das is da hinten. Ich glaub, das is da hinten irgendwo beim Dorf. Weil das hab ich ja bloß angebaut, dass da nicht so laa is. Weil es einfach so ultra laa ausgeschaut hat, weil ich da halt alles abgeholzt hab. Aber eigentlich müsst da dann irgendwo Holz rumhängen. So, ja. Die Frage is, wie funktioniert das genau dann mit dem Holz und so? Na, funktioniert das, wenn ich da sag, ich mach da ein Ding hin und bau lauter Trichter darunter, dass das auch wirklich alles einsammelt? Oder spammen mir einfach Seeds zu mit de Knochenmehl, dass das wächst und wächst und wächst und dann wird das weitergeschoben, wenn das gewachsen is. Das war, glaub ich, auch mal so ein Punkt zu einer Zeit, wo man das gemacht hat. Aber ich weiß einfach nicht. Hoi Stegedi. Hoi Stegedi. Ab zum Bett. Ab zum Bett, eineflockt. Und dann geht's gleich wieder weiter. Da viere wollt ma. Jetzt sehen ma wenigstens auch wieder was. Genau. Da waren ma. Zeigt ma wenigstens, ob ma wirklich was vergessen hat oder so. Schaufel müsst ma eigentlich auch noch verzaubern demnächst. Aber zaubern können ma ja nicht. Schee war's. Sodele. Also, falls jemand, der wo jetzt noch dabei ist, sich wundert, warum hat der noch nicht auf meinen Kommentar geantwortet? Oder das hat darauf reagiert in der Aufnahme. Es kann vielleicht dran liegen, dass heit bei mir wahrscheinlich Minimum eine Woche vorher ist. Und ich hab mal gesagt, ich möcht gern aktueller sein, dass man sagt, ja, heit kommt eine Folge und ich nimm dann die heit die für den nächsten Tag auf. Ist momentan unrealistisch, schaff ich einfach nicht. Zeitaufwand ist zu hoch. Und ich muss mich auf meine echte Arbeit konzentrieren momentan. Weil sonst bringt mir das ja auch nix. So, da oben. Aber ich find's einfach so toll, dass wir da einfach so viel Holz haben. Das ist wirklich mega. Einmal nach oben. So. Oh, den müssen wir auch was mitnehmen, gell? Äpfel. Da ist noch mehr Äpfel. Also jetzt mal so, Äpfel kann man nicht genug haben. Die braucht man ja natürlich. Was ist da hier noch? Ah, da sind noch Leder. Aha, aha. Okay. Dann auf. Oh Leute, ihr glaubt jetzt nicht, wie so meine Augen zudrückt grad. Es ist so, warum schlafst du noch nicht? Ich lieg noch nicht mal annähernd im Bett und es spinnt mich schon. Was haben wir jetzt gleich nochmal geholt? Ah, Holz. Holz für Pistons. Holz für Pistons. So. Okay, ich muss erst ein paar Sachen entleeren. Weil ich keinen Platz sonst hab. Das gehört einer, das gehört einer, das können wir einer da. Des kemmt aa noch do. Geht emol aa dabei widder eina. Was wollt ich jetzt eigentlich mache? Ich wollt irgendwas mache. Ah, Pistons wollt ma mache. Was fehlt jetzt halt? Ach, jetzt hab ich's Redstone weggebockt, weil ich Depp bin einfach. Eisen. Aber des hat widder eina do, also kann ma kaanem blamen. An was scheitert's grad? Cobblestone. Des sin, glaab ich, zwei momentan, aber is eigentlich wurscht, weil mir müssten es ja sowieso noch die Beobachter bauen. Ja, ey. Do. Lol. Hey, warum kann ich die do herbauen, aber net do davor? Ach, deswegen geht's net. Ich so, hä? Was is mit mir jetzt falsch, dass es nimmer geht, so? Ah ja, do hammer gewinnen. Okay. Ja, wenn's euch gefallen hat, lasst ein Like da. Ich bin jetzt grad am halber wieder einschlafen, ihr wisst ja, wie's is. Bis zum nächsten Mal. Habe die Ehre.